Was geht? Da bin's wieder mal ich und ich mache mal Ego Party. Wir spielen gerade Express Herrschaft. Mal schauen, ob es auch so schlecht wird wie zum Unterstören. Ich hoffe es einfach nicht. Da kommt das Mikrofon runter. Ja und? Oh, jetzt habe ich die falsche Klasse dabei, egal. Machen wir das Beste draus, oder? Eben, wenn ich sage falsche Klasse, man kann auch neuestens im Black Ops 2 kann man Sachen kaufen, so mehr Klassen und so, oder? Und dann ja. Alter Paper. Und auch, das finde ich recht fett, habe ich gekauft. Insgesamt kann ich mal 100 Klassen, schon gestört und so, aber ja. Und da sind wir Klasse, ich glaube, Party Rockstar Klasse. Also, wie heißt's? Tarnik. Ah, der wirft genau C4, wenn ich C4 will werfen. Hey, so ist es, man. Immer das Gleiche, meinen sie. Immer das Gleiche. Und es tut mir sehr, sehr, sehr leid. Das letzte Video ist ein bisschen, ja, bin ich der Beste gewesen. Und könnte ein bisschen, also, ja, man merkt vielleicht, der Dario hört man einfach wesentlich schlecht. Sehr, sehr schlecht. Tut mir leid, ich habe es nicht peilt, dass ich das nicht auf dem Kopf kann haben, das Headset, dass dann eher hören. Ich habe ihnen gesagt, ich bin neu mit dem Programm. Ah, das ist ein Kollege, ja? Und es tut mir wirklich leid, geil. Und ich hoffe, es ist nicht so schlimm für euch. Und ja. Haut rein! So, da. Klauen wir da. Und? Was sei denn mit erreicht schon? Fail? Oh, nice! Schöner Abschlusskill. Ja, ist immer schön, wenn man so hinterlistig weit dann. Ja, komm, gehört dazu da. Ah, easy, Seitenwechsel. Oh, ich habe jetzt auch nie gehabt. Zeitlimit, oder nein. Spiellimit erreicht ist am Anfang. Keine Ahnung. Und ja, sagen wir 2-2, nicht schlecht. Einfach nicht mehr verrecken. Dann geht das schon. Ja, okay, die Hector ist auch nicht gerade die beste Waffe. Sie schießt schnell, aber ist nicht gerade die beste, muss ich sagen. Oder es könnte Uhren abgehen vielleicht. Zum Hintergrund können sein. Da ist gerade ein verreckt. Gute Nacht, geh. Schöne Träume, schöne Träume. Gehen wir mal da auf, glupschen. Was da läuft, ja, keiner. What Teil? Nein! Wie blöd bin ich denn? Oh, scheiße. Ja, wenn ich einmal C4 habe, will ich nur mit C4 arbeiten. Das ist schlimm. Aber eben. Ich bin nicht gerade der Beste, das gibt es so. Oder besser gesagt, ich bin einfach ein Scheiß. Ein Scheißer! Kann ich das so da nicht? No, dort. Keine Chance auf der Distanz, Mann. Schau, das meine ich, Mann! Das sind so verdammte Kinder. Ah, das ist wieder ein Kollege. Typisch. Mann, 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 Mann. Zukunft. Zum Glück habe ich das gerade gesehen. Schaffe ich noch? Nein, ich schaffe nicht mehr. Ich höre aber den Ton nicht und dann weiß ich nicht, ob ich es noch schaffe oder nicht. Boah, shit, man. Das haben wir einfach mal müssen erleben. Wie der Zug mir fasst. Das ist ein guter Spruch für den Anfang. Der Zug kommt und rollt mich tot. Genau, so ist es. Wir verlieren Alpha. What the hell? Double, schön. Schön, Dennis, nein. Ich meine, schön allgemein, ist alles schön. Piperlind aus. Ja, eben Vektor für Chili. Merci, Kollege, dass du von hinten kommst, gell? Ich danke dir wirklich. Also, welche soll ich... Oh, shit, Mann, ich habe echt die falsche Klasse dabei. Komm, MK, nimmt mir ein bisschen geiles Saule. Ja, versteck dich noch mehr. Boah, Mann! Egal. Egal, egal. Ich hab's so nicht handlich. Ja, schön. Wirklich schön. Executioner. Wo ist jetzt der gekommen? Ja, vorhin hieß er. Eben ja, wegen dem Video habe ich gesagt, da habe ich das abgehökelt. Und ich mir jetzt gerade per Zufall habe ich jetzt einmal gedacht, komm, ich hab gehört einmal, Dass man eben so, ja, Sniper, oh, den habe ich nicht gesehen. Dass man eben, ich mache da immer so einen Aufwand mit den Videos hochladen, ist so wirklich, gibt's so ein bisschen mühsam. Ist, ja, nicht so einfach immer, er braucht schon Zeit. Und immer die Dinge einfügen, Beschreibung und so. Es ist, eben mal habe ich einfach keine Zeit dafür und mit dem können so wenig Videos. Aber jetzt habe ich eben so ein Programm runtergeladen, wo ich Charlie wird gesichert. Ja, ich bin total falsch dabei. Sehen der Noob-Teil dabei. Und eben dort kann ich dann automatisch irgendwie sagen, dann hochladen und das macht dann alles automatisch auf YouTube. Und das wäre einfach eine Erleichterung für mich. Auch wenn ich nicht so viel rausbringe, Verloren. Ist gleich für mich ein bisschen, ja, ein bisschen streng. Feindliche Hunter-Killer-Drohne unterwegs. Das ist schon so, das ist schon so. Ich komme wieder. Muss. Oh, der Zug. Nein, ich bin kurz da noch. Meine Mutter mich gerufen und weiss ja nie, wenn sie reinkommt und dann oben brüllt. Gesichert. Wir fudern jetzt neben grad. Das wird nichts. Los doch. Und oh, Paper! Nein! Schlitzter der Juden. Judel! Abgesichert. Das ist ein Spruch, Judel. Wir verlieren Charlie. Nein, Jodel, Mann. Oh Mann, ey, MP7 ist so grusig. Ja, das ist jetzt nicht gescheit gewesen, wenn man von mir das jetzt falsch Klasse mitgenommen hat. Nicht dran denkt. A wird gesichert. Das tut mir leid. Ja, mit dieser Klasse kann ich nicht viel anrichten. Ist alles auf neue Distanz, habe ich ausser M gehabt. Das habe ich eigentlich nur für Hardcheck gemacht, zum Umnooben, wenn ich ehrlich bin. Und ja, da kann ich es einfach nicht brauchen. Das meine ich, man. Die MP7, hey. Scheiße. Ja, er hat es auch gehabt, verdammt. Wir verlieren Oh ja, noch besser die Vector, nein. Ist ja grusig, man. Das Game ist jetzt nicht gerade vorbei. WTF. Ja, dann würde ich sagen. Führung übernommen. Wer das gewesen? Immerhin gewonnen 8-14. Nicht das Beste, muss ich sagen. Nächstes Mal habe ich die richtige Klasse drin. Und da einer schön auf der Hüfte rausschiessen. Voll nice, man. Mission abgeschlossen. Ordentliche Leistung. 8-14, ja, wunderschön. Ja, ich bin wieder beim normalen Killer drin. Wird vielleicht schon bemerkt haben, dass dann das nächste Video ist dann wieder drin, wenn ich zusammen zocke. Dann wär's gewesen für diese Runde. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bewerten oder liken ist immer erwünscht. Und ja, ich würde sagen, gehen ab, schöne Leute, peace.